السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Über die ich heute reden werde, unter ihnen ist als erstes Hazrat Abdullah bin Jahsh. Seine Mutter Umayma bint Abdul Muttalib, welche die Tante väterlicherseits des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam war, und so war er der Vetter des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dieser Gefährte. Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bevor er nach Dar Arqam ging, hatte er, Abdullah, schon den Islam akzeptiert. Dar Arqam ist jedes Haus oder die Zentrale, die ein neuer Muslim, ein Konvertit Arqam bin Arqam gehörte. Und die Muslime versammelten sich dort aus Mekka und lernten den Glauben und vollbrachten Gottesdienste. Und aufgrund dieser Berühmtheit wurde es auch Darus Salam genannt, und 3 Jahre lang blieb das als Zentrale in Mekka. Im Stillen betete man dort. Es gab Gesellschaften des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Und als Hazrat Umar radhiyallahu anhu den Islam annahm, konnte man offen auch predigen und rausgehen. Hazrat Umar war gemäß den Überlieferungen der Letzte, der in diesem Hause den Islam akzeptierte. Bevor dies zur Zentrale wurde, hatte Hazrat Abdullah bin Jahsh schon den Islam angenommen. Und es heißt in den Überlieferungen, dass die Götzendiener der Quraysh aufgrund der Tyrannei war auch sein Haus nicht gesichert, und mit seinen Brüdern und Schwestern, Hazrat Zainab, Abdullah, Zainab bin Jahsh, Habiba und Hamna bin Jahsh, mit ihnen versuchte er 2-mal nach Äthiopien auszuwandern, weil sein Bruder Ubaidullah
dort das Christentum akzeptiert hatte und als Christ dort verstarb. Seine Ehefrau, Hazrat Habiba, Tochter von Abu Sufyan, war in Habscha, in Äthiopien. Als der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam heiratete, Hazrat Abdullah bin Jahsh kam nach Mekka und mit den Mitgliedern von Dudan kam er nach Medina und zu seinen Verwandten. Er hatte Mekka verlassen, seine ganze Familie hatte Mekka verlassen und war einsam geworden. Das sehen wir auch heutzutage in Pakistan, dass einige Dörfer leer sind von Ahmadis. Ibn Ishaq berichtet, dass als Jash bin Reab aus Mekka auswanderte, hatte Abu Sufyan bin Harb sein Haus durch Amr bin Alqama verkauft. Und als diese Nachricht in Medina Abdullah bin Jahsh erreichte, sagte er zum heiligen Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam dies, und der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam sagte: O Abdullah, bist du nicht glücklich darüber, dass Gott dich im Paradies einen Palast geben wird? Hazrat Abdullah bin Jahsh sagte: Ja, o Prophet Allahs sallallahu alaihi wasallam, ich bin glücklich darüber. Da sagte der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam: Dieser Palast gehört dir. Also das, was du verlassen hast, stattdessen wirst du im Paradies einen Palast oder Paläste bekommen. Hazrat Abdullah bin Jahsh hatte der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam in eine Schlacht geschickt, und es heißt in den Überlieferungen, dass der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam eines Tages nach dem Isha-Gebet zu Abdullah bin Jahsh sagte: Komm morgen mit deinen Waffen, ich möchte dich wohin schicken. Als der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam mit dem Fajr-Gebet fertig war, sah er Abdullah bin Jahsh vor seinem Haus in Waffen, und der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam rief Ubay bin Ka'b und sagte ihm, dass er einen Brief schreiben soll. Als dieser Brief geschrieben war, holte er Abdullah bin Jahsh und gab ihm den Brief und sagte: Ich mache dich zum Aufseher über diese Gemeinde, die in seiner Obhut geschickt wurde. Und der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam sagte: Es heißt in der Geschichte, dass der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam davor Ubaidah bin Haris ernannt hatte, aber vor der Abfahrt kamen die Kinder von ihm und weinten. Da machte der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam Abdullah bin Jahsh zum Amir, und als er Abdullah bin Jahsh schickte, nannte er ihn Amirul Mu'minin, also der Amir der Gläubigen, und Abdullah bin Jahsh war der erste glückselige Gefährte, der den Titel Amirul Mu'minin im Islam bekam. Hazrat Muslim radhiyallahu ta'ala anhu erklärt über Yasalunaka an Shahr al-Harami, über diesen Vers, dieses Ereignis, und sagt,
Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam als er von Mekka nach Medina auswanderte, waren die Mekkaner immer noch voller Wut und Tyrannei und bedrohten die Menschen aus Medina, dass sie ihm Zuflucht gewährt hatten und sagten, ihr sollt sie alle töten oder von Mekina rausschicken oder wir schwören, dass wir Medina angreifen werden und euch alle töten werden und eure Frauen aneignen werden. Und sie bedrohten nicht nur, sondern fingen an, den Angriff auf Medina vorzubereiten. In diesen Tagen hatte der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam einen ganz besonderen Zustand, der verbrachte die ganze Nacht wachend im Gebet und die Gefährten sicherten die Gegend auch während der Nacht und in diesem Zustand hat der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam begann er Verträge zu schließen mit den Stämmen von Medina, dass sie die Muslime beschützen und unterstützen sollen. Und aufgrund dieser Nachrichten, dass die Quraysh bereit waren anzugreifen, hatte der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam 2 Jahre nach der Hijra Abdullah bin Jash nach Nakhla geschickt und gab ihm den Brief und sagte, dass er diesen 2 Tage später öffnen soll. Also Abdullah bin Jash öffnete den Brief 2 Tage später und dort stand, du sollst in Nakhla übernachten und sollst nachschauen und forschen, was die Quraysh tun und uns berichten. Während dieser Zeit gab es eine kleine Gruppe von Quraysh, die dort kam und Hazrat Abdullah bin Jash entschied, sie anzugreifen, weswegen ein Mensch getötet wurde und 2 festgenommen wurden. Und die Muslime nahmen auch die Waren. Und als er zurückkam nach Medina und den heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam darüber berichtete, war der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam sehr wütend und sagte, ich habe dir nicht erlaubt gehabt zu kämpfen. Und er sagte, dass ich diese Ware auch nicht haben möchte. Ibn Jarir berichtet über Ibn Abbas, dass Hazrat Abdullah bin Jash und seine Freunde diesen Fehler begingen. Sie dachten, dass Rajab noch nicht begonnen hat, obwohl Rajab schon begonnen hatte. Und sie dachten, dass es 30. Jamad Yusani ist, Rajab noch nicht begonnen habe. Und Amr bin al-Hazami wurde getötet durch die Muslime. Und die Götzendiener fingen an, dies zum Anlass zu nehmen und sagten, dass die Muslime nicht einmal diese heiligen Monate beschützen, wo es keine Kriege geben darf. Hazrat Muslim radhiyallahu anhu sagt, dass Allah in diesem Vers über diesen Vorwurf spricht und sagt, sicherlich ist es verboten, in diesen Monaten zu kämpfen und es ist eine Sünde vor Allah, aber noch schlimmer ist es, dass man die Menschen vor Allahs Weg abhält und die Einheit Gottes leugnet und die Heiligkeit der heiligen Moschee zerstört und die Bewohner nur deswegen, ohne dass sie etwas getan haben, nur deswegen, weil sie an Gott glauben, den einen Gott, dass man sie aus dem Hause vertreibt. Ihr habt zwar an eine Sache gedacht, aber ihr habt nicht daran gedacht, was ihr für Sünden und für Verbrechen begangen habt und Allah und den heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam geleugnet hat und die Menschen, die dort gelebt haben, in dieser heiligen Stätte herausgeworfen habt und so etwas Schlimmes gemacht habt. Wenn ihr selbst diese Dinge gemacht habt, wie könnt ihr dann einen Vorwurf gegen die Muslime erheben? Diese haben doch, ohne es zu wollen, einen Fehler begangen, aus Versehen, und ihr tut dies mit vollem Bewusstsein. In einem Hadith aus Bukhari wird erklärt, Hazrat
Sayyid Zainul Abidin, Waliullah Shah Sahib, erklärt einen Brief, eine Überlieferung aus Bukhari und schreibt, die Ereignisse zeigen, dass diese Delegation geschickt wurde für einen Sinn, und dieser Sinn wurde erfüllt und sie konnten gut gesicherte Nachrichten erhalten über die Bewegungen der Quraysh. Und dieses Ereignis war ein Unfall, der passiert war, und einige Historiker haben gesagt, dass diese Menschen daran dachten, dass die Ware, die ihnen weggenommen wurde, wieder zurückgenommen werden muss, aber das war nicht richtig. Vielmehr war das eine Delegation aus Hazami und die Quraysh von Makkah und die Nachrichten über den Krieg sollten herausgefunden werden, und das war die Aufgabe, die sie als geheimen Auftrag bekommen hatten, und sie wollten deswegen diese Delegation überwältigen. Es ist falsch zu sagen, dass sie Nachrichten erhalten wollten, aber etwas anderes taten und die Ghafla überfielen und so dachten, dass ihr Auftrag erfüllt ist und sie zum heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam zurückkehren können. Das ist nicht richtig. Hazrat Abdullah bin Jahsh war ein sehr erfahrener Gefährte und er war auch ein Vetter des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam hat einen vertrauenswürdigen Menschen zu diesem Auftrag geschickt, zu dieser Mission geschickt. Und wenn der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, als er über die Nachrichten der Kriegsvorbereitung erfuhr, begann er auch selbst sich vorzubereiten und arbeitete sehr geheim an diesem Auftrag. Sicherlich, sagt er, gibt es in Razi solche Überlieferungen, in diesen Überlieferungen der Kriege, dass der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Hazrat Abdullah bin Jahsh radhiyallahu ta'ala anhu, gegenüber sehr wütend war, aber das war auch gerechtfertigt, weil durch diesen Angriff ein Fitna hätte entstehen können. Aber manchmal passiert es, dass Dinge, die offensichtlich ein Fehler sind, gemäß dem Willen Allahs geschehen und einige kleine Ereignisse große Resultate hervorrufen. Und es war möglich, dass wenn diese Mission nicht geschickt werden würde und wenn diese Ghafla dort das Ziel erreichen würde, dann hätten die Quraysh die Muslime angreifen können, und das wäre für die wenigen Gefährten sehr gefährlich geworden. Aber durch das Ereignis von Abdullah bin Jahsh waren die stolzen Fürsten von Quraysh sehr aufgebracht und hatten 1000 bewaffnete Soldaten vorbereitet und kamen nach Badr, um ihre Delegation zu retten, aber sie wussten nicht, dass sie dort sterben würden. Und es bestand auch die Gefahr, dass wenn die Gefährten erfuhren, dass eine bewaffnete Armee auf dem Weg war, dann wären einige in Schwierigkeiten gelangt, und deswegen konnte diese geheime Mission erfüllt werden. Und das war eine Kriegsstrategie, die die Muslime an den Tag legten. In der Geschichte heißt es, dass die Gefährten in der Liebe zu Allah und zum Propheten völlig aufgegangen waren und die Welt vergessen hatten, und sie wollten ihr Leben für Gott hergeben und sie konnten ihren Wunsch erfüllen. Und konnten auf dem Wege Allahs ihr Leben dahingeben. Und das war ein Kennzeichen ihrer Wahrhaftigkeit. Dazu
heißt es weiter über Abdullah bin Jahsh, wie seine Gebete erhört wurden vor seinem Märtyrertum. Es heißt, dass Ishaq bin Sa'd bin Abi Waqas überliefert von seinem Vater, dass Abdullah bin Jahsh, mein Vater, also Sa'd, während der am Tage der Schlacht von Uhud sagte, lasst uns zu Gott beten. Und erst betete Sa'd, O Allah, wenn ich morgen die Feinde treffe, dann mögest du mir einen Feind geben, der sehr stark ist, und ich möge ihn bekämpfen und ihn auf deinem Wege töten und seine Waffen nehmen. Und Abdullah bin Jahsh sagte Amin. Und dann betete Abdullah bin Jahsh, O Allah, möge ein solcher Feind morgen zu mir kommen, der sehr stark ist und der eine große Ehrfurcht besitzt, und ich möge mit ihm kämpfen und er möge mit mir kämpfen. Er möge gewinnen und mich töten und meine Ohren und Augen herausschneiden. Und wenn ich zu dir komme, mögest du mich fragen, warum wurden deine Augen und deine Ohren herausgenommen? Und ich möge antworten, O Allah, für dich und deinen Propheten. Dann mögest du sagen, du hast die Wahrheit gesprochen. Dann sagt Sa'd, dass das Abdullah bin Jahshs Gebet besser war als mein Gebet. Und ich sah seine Augen und seine Nase, und dass sie von den Ungläubigen abgeschnitten waren. Das ist diese tyrannische Art und Weise, die Ungläubigen taten, und auch einige extremistischen Muslime tun das heute im Namen des Islams, diese tyrannische Praxis. Hazrat Abdul Muttalib bin Abdullah bin Mantab überliefert, dass der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam an dem Tag, an dem er zu Uhud ging, in Sheikhain gibt es einen Ort bei Medina, wo er rastete und übernachtete. Und Hazrat Salama brachte etwas Ziegenfleisch, wovon der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam aß, und ein Nektar war das, den der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam trank. Dann kam jemand und nahm dieses Gefäß und trank daraus, und dann ging dieses Gefäß an Abdullah bin Jahsh und trank aus. Ein Mann sagte, hättest doch mir etwas auch überlassen. Weißt du, wo du morgen hingehst? Also Abdullah bin Jahsh, er sagte dies über Abdullah bin Jahsh. Und als Abdullah bin Jahsh antwortete, ja, ich weiß, wo ich hingehe. Ich möchte satt und gesättigt Allah treffen und nicht dürstend. Das ist eine besondere Liebe der Gefährten zu Allah, und wie sie sich darauf vorbereiten, Allah zu treffen. Hazrat Abdullah bin Jahsh und Hazrat Hamza bin Abdul Muttalib wurden in einem Grabe begraben. Hazrat Hamza war der Onkel von Hazrat Abdullah bin Jahsh, und er war etwas älter als 40 Jahre, als er starb in den Märtyrertod. Und der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam war sein Erbe und gab seinem Sohn das Geld. Und Abdullah bin Jahsh war ein Mensch mit einer besonderen Weitsicht. Und der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam beriet sich bei den Gefährten und er bei der Schlacht von Badr, und er war einer der Gefährten, bei denen er sich beriet. Hazrat Muslim radhiyallahu ta'ala anhu schreibt über die Schwester von Hazrat Abdullah bin Jahsh während der Rückkehr. Und es heißt in der Geschichte, also Muslim Maud erzählt dies in eigenen Worten, dass während der Schlacht von Uhud sehen wir, dass der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wie er voller Weitsicht und Langmut mit den Menschen umging,
Wir erfahren aus diesem Kriegszustand, wie hoch seine moralischen Werte waren. Und in diesem Krieg sehen wir die große Opferbereitschaft der Gefährten. Also Muslim sagt, ich rede von einer Zeit, wo der Krieg zu Ende ging und der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam nach Medina ging. Die Frauen von Medina hatten gehört, dass er schon gestorben sei, aber als sie hörten, dass er kam, waren sie draußen versammelt, außerhalb von Medina. Und seine Schwägerin Zainab bint Jahsh war auch dort. Sie hatte 3 sehr nahe Verwandte verloren während des Krieges, die den Märtyrertod starben. Und als der heilige Prophet Muhammad sie sah, sagte er, du sollst deine Verstorbenen beweinen. Das ist eine Redewendung der arabischen Sprache und das bedeutet, dass deine Verwandte gestorben sind. Zainab bint Jahsh sagte, O Prophet Allahs, sallallahu alaihi wasallam, wen soll ich beweinen? Welchen Toten? Er sagte, dein Onkel Hamza ist den Märtyrertod gestorben. Hazrat Zainab sagte, Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, und dann sagte, möge Allah seine Ränge erhöhen. Welch schönen Tod hat er bekommen? Dann sagte der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, du sollst einen weiteren Menschen betrauern. Sie fragte, wen? Er antwortete, dein Bruder Abdullah bin Jahsh hat auch den Märtyrertod erlangt. Zainab sagte, Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, und sagte, Alhamdulillah, er hat einen schönen Tod erlebt. Dann sagte der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Zainab, betrauere noch einen weiteren Toten. Sie fragte, wen, o Prophet Allahs? Er sagte, dein Ehemann ist auch verstorben, hat den Märtyrertod erlangt. Zainab kamen Tränen in die Augen und sie sagte, wie bedauernswert. Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam sagte, schau, wie sehr die Frau ihrem Ehemann anhängt. Als ich Zainab über ihren Onkel berichtete, sagte sie, Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Als ich über ihren Bruder sagte sie auch, Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Aber als ich sagte, dass ihr Ehemann verstorben ist, sagte sie, oh, wie bedauernswert, und sie konnte ihre Tränen nicht zurückhalten und war besorgt und betrübt. Und der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam sagte, eine Frau sollte ihre nächsten Verwandten, vergisst sie ihre nächsten Verwandten, aber ihren Ehemann vergisst sie nicht. Dann fragte er Zainab, warum hast du, oh, wie bedauernswert gesagt, als ich über diesen Tod berichtete? Sie sagte, ich dachte über seine Söhne, wer sich um sie kümmern wird. Hier sehen wir die Liebe des Ehemanns, und wenn er auch liebevoll ist, dann wird sie in Erinnerung behalten, aber sie kümmerte sich auch um die Söhne, und das ist eine Lehre für die Männer und für die Frauen, dass man ein liebevoller Ehemann sein sollte und dass die Frauen auch sich um die Kinder sorgen müssen. Und wenn man ein liebevoller Ehemann sein will, dann muss man auch die Pflichten gegenüber der Frau und den Kindern erfüllen. Und es gibt viele Beschwerden, dass viele das nicht tun. Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam sagt auf wunderschöne Art und Weise zu Zainab, ich bete zu Allah, dass Allah einen Menschen schickt, der noch mehr sich um die Kinder kümmert als dein Ehemann. Und es war das Resultat, dass Zainab radhiyallahu anha Hazrat Talha heiratete und Muhammad bin Talha geboren wurde. Und das heißt in der Geschichte, dass Hazrat Talha seinen Sohn Muhammad nicht so sehr liebte wie die ersten Kinder von Zainab. Und die Menschen sagten, ein Mensch, der andere Kinder so sehr erzieht, es gibt keinen besseren Menschen als Talha. Und das war das Resultat des Gebets des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Dann ein weiterer Gefährte, Hazrat Ka'b bin Zaid. Sein Name ist Ka'b bin Zaid bin Qais bin Malik. Er ist von dem Stamm Banu Najjar. Hazrat Ka'b radhiyallahu anhu kam zu der Schlacht von Badr und verstarb in der Schlacht von Khandak, vom Graben. Es heißt, dass er einen Pfeil von Morida erlangte, auf den Körper bekam. Und seine Freunde verstarben alle und er überlebte damals eine Schlacht. Berimuna ist die Stadt, der Ort, an dem der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam einmal aufgrund eines Stammes 70 Gefährten schickte und viele Hafiz Quran und Qari waren dort unter diesen Menschen und diese Karawane tötete hinterhältig diese Gefährten, außer Hazrat Ka'b. Und er überlebte in Berimuna, weil er einen Berg bestieg. Und das heißt in einer Überlieferung, dass die Ungläubigen angriffen und auch ihn verletzten und ihn zurückließen, weil sie dachten, dass er verstorben war. Aber er überlebte und kam nach Medina und wurde wieder gesund. Zum Dritten geht es um Hazrat Saleh Shukran. Sein Name war Saleh und sein Titel war Shukran. Und er wurde auch Shukran genannt. Saleh Shukran war ein Sklave von Abdullah bin Auf aus Äthiopien und der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam ernannte ihn zu seinem besonderen Gefährten und Diener. Und das Abdurrahman bin Auf schenkte ihn dem heiligen Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Also Saleh Shukran war während des Krieges von Badr anwesend. Er war nicht frei, deswegen hatte der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam keinen Anteil für ihn vorgesehen. Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam nannte ihn zum Anführer zum Hüter der Gefangenen. Und er bekam mehr Geld als die Kriegsbeute aufgrund dieser Aufgabe. Nach der Schlacht von Badr hatte der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam ihn befreit. Also Jafir bin Muhammad Sadiq sagt, dass Hazrat Shukran von den Sufa war, Sufa, die immer bei dem heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam waren. Und Hazrat Shukran hatte die Gelegenheit, dass er auch während der Totenwaschung des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam und Beerdigung anwesend war. Hazrat Ibn Abbas sagt, dass der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam in seinem Hemd gewaschen wurde. Und im Grab wurde Fazal bin Abbas und Qasim bin Abbas und Shukran und Aus bin Khawali gingen dort herab, um ihn zu beerdigen. Hazrat Shukran sagt, ich schwöre bei Gott, ich habe in dem Grab ein rotes Tuch herabgesendet. Das war jenes Tuch, das auch der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam verwendete. Und Hazrat Shukran sagte, ich habe es nicht gewünscht, dass nach dem heiligen Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam dieses Tuch verwendet, weil der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam dieses Tuch nahm und auch dieses verwendete. Während des Ghazwa Munassi hatte der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, also Shukran,
zum Hüter über die Gefangenen und über das Vieh gemacht. Er war ein sehr vertrauenswürdiger Mensch. Über ihn heißt es, dass Hazrat Umar den Sohn Abdurrahman bin Shukran zu Abu Musa schickte und sagte, ich schicke einen aufrichtigen Menschen, Abdurrahman bin Saleh Shukran, zu dir, welcher ein befreiter Sklave des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam war. Und er hat einen besonderen Rang vor dem heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam, deswegen behandle ihn gut. Das war der Rang, den der Islam auch den Sklaven gab. Er befreite sie nicht nur von der Sklaverei, der Islam, sondern auch die Kinder von ihnen waren voller Ehrfurcht und Ehre und Respekt. Er gab ihnen Respekt. In einer Überlieferung heißt es, dass Hazrat Shukran in Medina übernachtete und er hatte auch ein Haus in Basra. Während der Zeit von Hazrat Umar verstarb er. Dann geht es um Hazrat Malik bin Dusham. Er war von dem Stamm Khazraj Banu Hadram bin Auf. Er hatte eine Tochter, Quraya. Und die Gelehrten streiten darüber, ob Hazrat Malik bin Basham während des Uqba-Bets dabei war oder nicht. Ibn Ishaq und Musa bin Uqba sagen, dass er dabei war. Wie dem auch sei, das sind Diskussionen der Gelehrten, die laufen. Und er hatte viele Schlachten mit dem heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam begleitet. Suhail bin Amr war ein großer Fürst der Quraysh. Während der Schlacht von Badr nahm er von den Ungläubigen teil und Malik bin Dusham machte ihn zum Gefangenen. In den Überlieferungen heißt es, dass Amir bin Saad, sein Vater, Saad bin Abi Waqas, von ihm überliefert, am Tage des der Badr-Schlacht, hatte ich einen Pfeil geworfen und ich sah, dass Malik bin Dusham ihn, den Gefangenen, nahm und ich sagte, das ist mein Gefangener, aber Hazrat Malik sagte, das ist mein Gefangener. Ich habe ihn gefangen genommen und sie gingen beide mit Suhail zu dem heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam und der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam nahm ihn von den beiden, Suhail, und in Roha konnte er fliehen. Malik sagte, ging, um ihn zu suchen. Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam sagte, wer ihn auch findet, soll ihn töten. Er hatte gekämpft, die Muslime getötet, dann wurde er gefangen genommen und dann floh er. Deswegen war er gefährlich, deswegen wurde befohlen, dass man ihn tötet. Aber es war vorhergesehen, dass sein Leben gerettet werden würde. Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam fand ihn in Suhail. Aber als er ihn fand, tötete er ihn nicht. Wenn jemand anderer ihn gefangen hätte, wäre er getötet worden. Aber da er der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam ihn fand, tötete er ihn nicht. Das ist das Vorbild des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Und die Antwort für die tyrannischen Menschen, die ihm vorwerfen, dass er Unrecht tat und tötete. Derjenige, der die Todesstrafe verdiente, auch wenn der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam ihn sah und obwohl er schon entschieden hatte, tötete er ihn nicht. Gemäß einer Überlieferung war Suhail, fand der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam ihn unter den Bäumen und sagte, und er fand ihn dort und nahm ihn gefangen. In Sahih Bukhari wird überliefert, dass Affan bin Malik
welcher zu den Ansari-Gefährten des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam gehörte, die bei der Schlacht von Badr dabei waren, zu dem heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam kam und sagte: O Prophet Allahs, mein Augenlicht ist verschwunden. Ich leite das Gebet und wenn der Regen kommt, kann ich nicht in die Moschee kommen. Es ist mein Wunsch, dass Sie zu mir kommen und in meinem Hause beten und ich dieses Haus zur Moschee mache. Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam sagte: Inshallah, ich werde kommen. Und er sagte, der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam und Hazrat Abu Bakr radhiyallahu ta'ala anhu kamen morgens eines Tages zu mir und der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam bat um Erlaubnis einzutreten und ich erlaubte ihm. Und als er das Haus betrat, setzte er sich nicht hin, sondern sagte: Wo soll ich beten? Er sagte, ich zeigte in eine Ecke und sagte: Hier. Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam stand auf für das Gebet und betete und sagte Allahu Akbar, und auch wir standen auf und beteten. Er machte 2 Rakat und machte das Salam, und der Überlieferer sagt, wir gaben ihm Khazira, das ist aus Fleisch und Mehl, und wir baten ihn, dies zu essen, was wir vorbereitet hatten. Der Überlieferer sagt, dass einige andere Menschen auch dorthin kamen und jemand sagte: Malik bin Dursham, wo ist er? Und jemand sagte: Er ist ein Heuchler. Er liebt Allah und den Propheten nicht. Vielleicht, weil er dort weiter weg wohnte. Und der heilige Prophet Muhammad sagte: Das ist falsch, sagt dies nicht. Seht ihr nicht, dass er La ilaha illallah gesagt hat? Er möchte das Wohlgefallen Allahs. Und der Rufer sagte: Allah und sein Prophet wissen besser. Und er sagte: Wir sehen, dass er für die Heuchler ist. Vielleicht, weil er ein sehr gutmütiger Mensch war und auch Tabligh machte zu den Heuchlern. Vielleicht deswegen hatte er ein gutes Herz und deswegen dachten einige Gefährten, dass er ein Heuchler war. Aber der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam sagte: Allah hat das Feuer für ihn verboten, der La ilaha illallah gesagt hat, mit der Bedingung, dass er das Wohlgefallen Allahs sucht. Das ist die Antwort an die Gelehrten, selbsternannten Gelehrten, die Edikte des Kufrs erlassen, vor allem gegen die Ahmadis, Unrecht tun. Diese selbsternannten Gelehrten und ihre Fatwas haben den Frieden in den muslimischen Ländern kaputt gemacht. In Pakistan gibt es die Organisation Labbaik Ya Rasulullah, sie reden und Lippenbekenntnisse. Aber das ist der Aufruf des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wer La ilaha illallah sagt, zu ihm dürft ihr nicht sagen, dass er kein Muslim ist. Allah hat das Feuer für ihn verboten, wenn er dies für das Wohlgefallen Allahs tut. Und sie sagen: Nein, ihr macht das nicht für das Wohlgefallen Allahs. Sie meinen, dass sie mehr wissen als der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, was die Herzen sagen. Möge Allah das Volk vor diesen Menschen bewahren. In einer anderen Überlieferung heißt es, dass Ibn bin Malik zum heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam sagte, dass Malik bin Dursham ein Heuchler ist. Und der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam sagte er nicht La ilaha illallah? Uthman sagte: Sicherlich, aber es gibt kein Bezeugnis. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam sagte: Betete er nicht? Sie sagten: Doch, er betet, aber sein Gebet ist kein Gebet. Vielleicht dachten diese Menschen wie die Molvis, vielleicht gab es einige Menschen, die so hart waren wie die Molvis. Und dann sagte der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam: Das sind die Menschen, über die Gott mir verboten hat, dass ich eine Meinung bilde. Gott weiß, wie die Herzen sind.
Allah hat dem heiligen Propheten verboten, etwas über diese Menschen zu sagen, aber diese Menschen meinen, dass sie die Urkunde besitzen und die Lizenz besitzen, dies zu sagen und zu tun. Im Namen Allahs Tyrannei zu begehen und Unrecht zu begehen, vor allem die pakistanischen Ulama. Hazrat Anas bin Malik überliefert, dass vor dem heiligen Propheten Hazrat Malik bin Dosham beleidigt wurde und der heilige Prophet sagte: Ihr sollt meine Gefährten nicht beleidigen. Der heilige Prophet kam von der Tabuk-Schlacht zurück und bei Medina, die Awan, rastete er. Und dort bekam er die Offenbarung über Masjid Zarar. Und er rief Malik bin Dosham und einen anderen Gefährten und sagte, sie sollen Richtung dieser Moschee gehen. Also Malik bin Dosham und Usman bin Hadi gingen zu Banu Salim, welcher der Stamm von Malik bin Dosham war. Und er sagte zu Uthman, gib mir eine Frist, bis ich Feuer hole. Und er brachte Feuer und ging in die Moschee von Zarar. Beide gingen in die Moschee von Zarar und gingen zwischen Maghrib und Isha und entzündeten diese Moschee und vernichteten sie. Wir können keinen Missmut über die Gefährten äußern. Und einige Menschen nannten ihn Heuchler, aber diese Gefährten waren es, die später das Zentrum der Heuchler vernichteten. Durch das Geheiß, durch das Gebot Allahs. Möge Allah die Ränge dieser Gefährten erhöhen und uns die Kraft geben, dass wir uns selbst überprüfen, ob wir den Geboten Allahs folgen, inwieweit wir diese erfüllen. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله